Ba Ba Dal Ga Ga Da Ga Bii Na Ron Kom Ron Tonne Ron Oculum! Bulbums! Bulbums! Ocullis! Olmos! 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 Keine Tinte! Keine Feder! Keine Tinte! Naam. O ...Irrr. Grief! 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 Iris! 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 I had to lose my head! I had to lose my head! Ich verstehe Ihre Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, oder zumindest das meiste davon. Ich verstehe deine Sprache, die Sprache, oder zumindest das meiste davon. Das ist eine Sprache. Oh, okay. Menschen, die behaupten, das Buch sei unlesbar, haben nicht versucht, es laut zu lesen. Dies ist das Geheimnis. Selbst wenn man die Worte nur leise murmelt, während das Feuer unverständlich war, referenziell bedeutsam durch seinen Klan, da Seite an Seite, voll ist von Allusionen, Paraben, Wortspielen aller Art. Vilegan's Work Es una concatenación de retruéganos cometidos en un inglesio nidico y que es difícil lo calificar de frustrados Incompetentes Glocking Mugglings Glasses Phrases Hey Glocking Mugglings Phrases Wo bist du überhaupt? Das Bett ist ja leer. Denkst du, den lege ich rein? Den lasse ich nicht in meinem Topf? Ich werde es dir zeigen. Ich finde dich, Nora. Wo bist du jetzt? Am Gehen. Nora, am Gehen. Ich kriege dich, Nora. Rote Raubkatze. Ja, Nora, zeig's dir. Ja! Ja, Nora, zeig's dir. Du, Nora, so ein blindes Fühlkater kriegst du nie wieder in die Krallen. Nora? Noa! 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 Noo! Nooo! Oh! Oh, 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 oh! Nein! Oh, mein Mann! Oh! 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 Oh, mein Mann! Oh! Wenn du das Stadion verraten, nach 7 Stunden von der Recusion in Neon ... Alle, die Lucía dort sahen, stimmten überein, dass sie weniger unglücklich und kräftiger sei, aber sie lebte dort verwahrlost wie eine Zigeunerin. Ich bin selber überrascht, dass ich es fertiggebracht habe, so viel zu schreiben. Das Ende aber ist, was mich persönlich betrifft, dass ich in einem Zustand der Nervosität geraten bin, wie es schlimmer kaum sein kann. Erzähl mir alles. Erzähl's mir jetzt. Jetzt sich trifft der Schlalat, wenn du's hörst. Also, du weißt doch, wie der alte Sack futsch ging und tat, was du weißt. Ja, ich weiß. Da war sie, die Anna Livia. Kein Pätzchen-Schlalat mehr weigt sie sich zu fangen. Ein Peer aber, ein schwarzschinger, schlingerter, patschender, kierschrottiger, schnackaußenseiter, wo man den Kanopternahmen, der sich das Heu von jedwedem Sönlein bescheunen ließ. Robust wie die Eulchen. Frieden mit seinen Edeln. Und dann schoss Felshaus, Schnapschen über die Herze fallen. Im Juni, Juli, und so süß und so kühl und geschmeidig sah sie aus. Da taucht er die, wie der rote Moorast, hier bei Sonn und Akan. Auf alle Lappauks, sonnensprotzende Stirn. Und solange die Mann rauchten sich ihr Ressert zu analysieren, solange kühlt sie ihr Südchen. Und dann steckt sie gleich zwei Fuß heuer in ihrer eigenen Wertschützung. Anna war, wie wir ist, Plurabelle wird es sein. I guess that makes sense, like the feeling I'm awake. Sing, song, sing, songchen. Ich habe eine Frage. For Ale, Chuchame. Have you seen A guy, A sun in the zoo, The sea in the tree, With a storm in the mew? The sea in theerosentyn. The sea in the tower. The sea in the hause, um in the going-and-the sea in the tree. And this is in the north, Tove A sun in the eye. Halt es Tama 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 Tama